Für die 2, 3 Minuten. Scheißegal! Für die 2, 3 Minuten mit der Drogenfrau lohnt sich das. Alter, wann kommen wir die Chance schon nochmal über, Mann? Ja, das ist. Es geht weiter, Leute, mit der Drogenfrau noch ganz, ganz schnell. Vertraue dem Pfad und du findest die Antworten, nach denen du suchst. Jö, Babyhirsch. Oh, ist das putzig, das kann ja nicht mal ich umbringen. Oh jö. Bist du sicher? Ja, Bro. Weißt du, wie gesagt, nein, das ist ein Hase Das ist ein mit Hase. Hörnern. Jetzt will ich dich umbringen. Dort, Blumenfrau, Oh. Blumenfrau und Baum. Oh, wunderschön ist das da. Also bevor wir zu ihr gehen, warte, wir sind jetzt gerade nur ein paar Meter gelaufen, dann sind wir von einem Viech angegriffen worden wieder, was sich verwandelt hat. Dann haben wir es über den Haufen geballert, besser gesagt ich. Und dann ist sie gekommen und ich kann sie können ansprechen. Und bam, jetzt sind wir da und das ist direkt passiert, nachdem ich den Stream beendet habe. Darum heisst der Titel jetzt auch exakt gleich, weil ich einfach nur schnell durchgeklickt habe, dass wir das im Internet haben, weil ich nicht weiss, was da passieren wird. Und ich auf jeden Fall den ganzen Ding von der Blumenfrau will dabei haben. Und ja, ihr sollt das auch alles mitbekommen. Darum sind wir jetzt nochmal schnell wieder da. Und ich hätte meine Fresse. Selbst die, die gegen uns kämpfen, suchen nach Erlösung. Du bist der Beweis. Wir alle brauchen Führung in solchen Zeiten. Deshalb müssen wir stark sein. Nein, wir alle brauchen Drogen in solchen Zeiten. Jetzt siehst du es. Jetzt wirst du es verstehen. Weil die da draußen werden sehen, was wir erschaffen haben im neuen Eden. Sie geht immer zum Marshall. Und sie werden kommen. Und sie werden uns das alles abnehmen wollen. Du richtest mich. Du richtest uns. Und was wir getan haben. Die Leute sagen, dass ich verrückt bin. Wenn du morgens aufwachst, siehst du dieselben Nachrichten wie ich. Packt dich da nicht derselbe Horror? Das ist unsere Welt? Das? Episch. Das ist die Allahu Welt, die Akbar. wir unseren Kindern hinterlassen. Episch, Bro. Gemeinden werden auseinandergerissen. Und recht hat er, Mann. Mauern werden errichtet, weil die Führer zu machtlos sind, um zu handeln. Weil die Tyrannen zu dumm sind, um uns anzuführen. Respekt, Bro. Ich bin voll auf deiner Seite, Mann. Ich wurde auserwählt. Jetzt laber ich wieder Scheiße. Sieh, alles nähert sich seinem Ende. Du kannst Oh. es fühlen. Oh. Ich weiß, du fühlst es. Sieh, die Oh, Menschheit jetzt ist nicht mehr so schön. und verletzlich. Wart, wart, wart. Und wir rasen auf unsere Vernichtung zu und niemand ist bereit, irgendetwas dagegen zu unternehmen. Ich kann es sehen. Du kannst es sehen. Und wir sind nicht verrückt. Aber was sollen wir tun? Einfach warten auf das Unvermeidliche? Ich behaupte nicht, dass ich perfekt bin. Aber ich habe gesehen, was kommt und beschlossen zu handeln. Anzuführen. Weil die Gesellschaft zerbrochen ist. Und der einzige Weg nach vorne ist zurück zu dem, wie es früher war. Unschuldig und rein. So sicher und beschützt in unserem Garten. Ich kann dich retten. Aber du musst daran glauben. Pusteblume. Folge dem Pfad. Habe ich bekommen. Das ist verdammt interessant, Alter. Ja, schon. Es ist Vor allem, zwar ein totaler Abfuck, aber es ist total interessant, Mann. Ja. Und vor allem bei ihm, ich bin mir unschlüssig, was ich über ihn soll denken, weil auf die eine Seite hat er absolut vollkommen recht. Stimmt absolut alles, was er sagt. Aber auf die andere Seite ist er eben doch komplett durchgeknallt. Also ist er wie mir. Ja. Und es kann kein Dritter geben. Und das Problem ist, also wenn ich zu viel Macht hätte, wäre das sehr wahrscheinlich nicht so toll für andere. Aber ich weiß nicht, vielleicht hat er ja gleich irgendwie, keine Ahnung, vielleicht stimmt's ja gleich. You don't know, you don't know. Vielleicht ist er ja auserwählt worden, das können wir ja nicht wissen. Grundgütiger, du hast uns eine scheiß Angst eingejagt. Ihr Wichser hat mich zurückgeholt. Wir haben es nicht geschafft. Die Jungs sagen, Was ist mit Burke? Der Grady soll ihn haben, aber Und wo ist dieser Grady? Er hat keinen Button gehabt. Also du musst Die Drecksau. dich reden. Jesus. Bist zu schnell aus dem Rausch erwacht. Das Zeug kann dein Gehirn kräftig in den Arsch ficken. No, ich will keinen Gehirnarschfick, bitte nicht, no. Gut, dass wir ein Hauptquartier mit so dicken Mauern haben. Also was ist jetzt passiert? Wieso sind wir da? Was? Hä? Wahrscheinlich haben sie, wo wir alles gesprengt haben, haben sie uns wahrscheinlich irgendwie dort auf der Wiese gefunden, vermute ich jetzt einmal. Und haben uns daher gebracht. Der Sheriff zur Stelle. Gib dein Bestes, um dich zu revanchieren. Maybe. Ich will mich nicht revanchieren. Hallo, ich kann dort wollen bleiben, bei ihr. Ja, schon. Kann man sich da nicht irgendwie echt am anderen anschliessen? Ich weiß es nicht. Ist wahrscheinlich nicht möglich. Ja. Warum immer, wenn ich eine Tür aufmache, geht das Glas kaputt? Ja, schau, War ich renne zu durch. mächtig. Ja, jetzt nicht, jetzt ist gut gegangen. Lukas mächtig dankbar, was? Mach zu. Hey, schau, da haben wir unsere Lindsay. Hallo Lindsay. Scheiß auf Ich weiß, es war Lindsay. keine gute Idee, alleine nach draußen zu gehen. Aber ich wollte niemanden in Gefahr bringen. Fuck you, Lindsay. Die Lage im Gefängnis verschlechtert sich. Aber diese Formel, an der ich arbeite. Ich weiß, ich bin nah dran. Und ich Okay. Ja, gut. Dann wär's das jetzt schon wieder gewesen. Ganz, ganz kurz gewesen nur. Ja, ich kann einfach nicht wollen, dass ihr das verpasst. Darum, Voll. Ja. Also, ciao zusammen. Nochmal. Hey, ciao, ciao. Peace.